Swiss German Storytime mit dem Thomas. Hoi hoi miteinander und willkommen zu einem neuen Podcast hier auf Swiss German Storytime. Heute, wie der Titel schon andeutet, geht es um verlorene Architektur von der Schweiz. Und das Thema ist ein Tipp von der Victoria, die bei mir Patreon-Mitglied ist. Danke vielmals, Victoria, für den coolen Themen-Input. Ist aber auch ein Thema, das mich schon länger interessiert hat. Und ich habe 2 ganz gute Artikel gefunden, eben von der Victoria weitergeleitet bekommen, die ich ein bisschen zusammengefasst habe und daraus den Podcast zusammengestellt habe. Ja, es ist wirklich ein interessantes Thema, finde ich, weil ich bin schon öfter durch die Schweizer Städte gelaufen, durch Zürich, durch Bern, durch Luzern, und dann sieht man ja viele historische Gebäude, vielleicht noch ein bisschen Stadtmauern, irgendwelche mittelalterliche Türme, und dann stellt man sich vor, wie das vielleicht vor Hunderten von Jahren ausgesehen hat und ob es vielleicht ein bisschen ähnlich ausgesehen hat oder wie viel das sich verändert hat in dieser Zeit. Und ja, in diesem kurzen Podcast, oder ja, heute ist eigentlich sogar ein bisschen länger, gibt es ein paar Stationen von den wichtigsten, grössten Städten in der Schweiz, ein paar Gebäude, die früher gestanden sind, auch populäre Standorte, die heute leider noch da sind, die der Modernisierung weichen mussten. Aber ich hoffe, es ist interessant für euch, es gibt euch einen kleinen Einblick. Und ich würde sagen, dann legen wir doch gerade los. Verlorene Architektur von der Schweiz. Auch prächtige historische Bauten müssen manchmal verschwinden und der Modernisierung Platz machen. In vielen Städten hat es darum früher ein bisschen anders ausgesehen und es gibt einige Überraschungen, wenn man einen Blick in die Vergangenheit wirft. Fangen wir mal an mit St. Gallen. Das Theater am Bol St. Gallen. Burger Stadtbühne, wo früher das erste Stadttheater gestanden ist, serviert der McDonald's heute Fastfood. Das erste St. Gallen Stadttheater, nach seinem Architekt Johann Christoph Kunkler, auch Kunklerbau genannt, ist im November 1857 mit dem Mozart im Don Giovanni eröffnet worden. Über 100 Jahre lang sind im schlicht gehaltenen Funktionsbau Theater aufgeführt worden, bis 1971 die Abrissbirne im Spiel leider ein Ende gemacht hat. Das Basler Theater. Sein Ende war spektakulär. Zumindest in der Stadt ist 1975 das Basler Theater gesprengt worden. Dort, wo heute der Tinkelibrunnen springt. Der klassizistische Bau mit Kronleuchter und Goldverzierungen hat einem modernen Betonbau Platz machen. Sein Abbruch hat einen Umbruch für Basel als Theaterstadt bedeutet. Der damalige Theaterdirektor Werner Dügelin ist gegangen, der Hans Hollmann ist gekommen und hat eine neue Art vom Theatermachen mitgebracht. Künftig hat die Basler Bühne Theater Basel geheissen. Der Christoffelturm zu Bern. Der 55 Meter hohe Christoffelturm, erbaut im 14. Jahrhundert, ist in der Nähe von der Heilig-Geist-Kirche in der Berner Altstadt gestanden. In einer 10 Meter hohen Nische hat eine hölzige Christophorus-Figur ihr festes Plätzchen gehabt. Zuerst vom Jesuskind und Wanderstab begleitet und nach der Reformation mit Hellebarden und Schwert gerüstet, hat der Reisende Schutz mit auf den Weg gegeben. Bis seinem Haus eine Gemeindeversammlung im Dezember 1864 zum Verhängnis geworden ist. Mit 411 zu 415 Stimmen ist das Schicksal vom Turm beschieden gewesen. Der baufällige, hässliche, unreinliche Turm, auch liebevoll als Möbel genannt, hat nochmal mehr ins neue Bern gepasst, wo mit dem Bundeshaus, einem Berner Hof und dem Bahnhof in neuer Form war. 1865 ist der Turm am Boden gleichgemacht worden. Das Kunst- und Kongresshaus zu Luzern. Wo heute das moderne KKL steht, ist bereits 1933 ein Kultur- und Kongresszentrum gebaut worden. Die Pläne stammen vom Luzerner Architekt Armin Meili. Das klare, schlichte Gebäude ist bei der Eröffnung als Tempel der Musen gepriesen worden. 1980 allerdings hat man die Ästhetik als noch mehr zeitgemäß empfunden. Zudem sind bauliche Mängel festgestellt worden.
An seiner Stelle ist das neue KKL nach Plänen von Jean Nouvel errichtet worden. Vom einstigen Meilibau steht heute nur noch der grosse, runde Wagendachbrunnen. Die Schanzen Solothurn. Bis 1835 ist die Stadt Solothurn komplett von einer Maueranlage umgeben, von den sogenannten Schanzen. Die Festungsanlage mit ihren imposanten Mauern und Türmen ist nie ein Schauplatz von kriegerischen Handlungen gewesen, hat der Stadt aber ein einzigartiges Aussehen verliehen. Im 19. Jahrhundert haben die Solothurner genug von dieser alten Mauern und haben angefangen, sie nach und nach abzureißen. Der Vorgang hat bis 1905 gedauert, obwohl er zuweilen auch auf harsche Kritik gestoßen ist. Auch der Gottfried Keller hat den Abriss 1880 kritisiert und hat Solothurner in seinem Gedicht «Ratzenburg» verspottet. Aus der Protestbewegung ist später der Schweizer Heimatschutz entstanden. Auf ihrer Webseite trauert die Stadt Solothurn der Schanze heute noch nach. Man hätte es verpasst, ein Stadtbild zu erhalten, das im heutigen Europa einzigartig wäre. Das Grand Hotel Bär zu Grindelwald. Das Grand Hotel Bär zu Grindelwald ist eine von vielen Hotelpalästen, wie sie in der Schweiz um die Wende zum 20. Jahrhundert entstanden sind. Sie stammen aus einer Blütezeit der Schweiz als Luxus-Tourismusdestination. Das Grand Hotel Bär zu Grindelwald ist kurz vor der Jahrhundertwende entstanden und hat Platz für 300 Betten gehabt. Am Hotel hat das gleiche Schicksal blüht wie vielen anderen Hotels dieser Art. Der Ausbruch vom Zweiten Weltkrieg hat den Tourismus zum Erliegen gebracht. In den folgenden Jahrzehnten mussten viele Betriebe schliessen. Bald sind solche Paläste zu gross und vielen im Weg gewesen. Oft ist es auch zu Bränden gekommen und einem späteren kompletten Abriss. So auch beim Hotel Bär. 1941 hat das Grand Hotel Feuer gefangen. Unter bis heute nicht restlos geklärten Umständen. Und auch in Zürich hat es ganz viel gegeben, was es heute noch mehr gibt. Zum Beispiel das Alhambra. Das Alhambra war ein Ort der Superlativen am Rand der Stadt. Der Holzkoloss ist 1895 auf einem Landstock direkt hinter dem heutigen Triemli-Spital erbaut worden und ist mit der Uetlibergbahn erreichbar gewesen. In der Tanz- und Trinkhalle und der dazugehörigen Gartenwirtschaft haben über 1000 Personen Platz gefunden. Zu Hunderten dürften die Menschen dort mal ins Ausflugsrestaurant pilgern sehen. Wahrscheinlich auch am 31. Juli 1896, wo die Unione Sindicale Svizzera die italienischen Arbeiter zu einer Versammlung ins Alhambra gerufen hat. 5 Tage vorher ist ein Elsässer Taglöhner mutmaßlich von einem Italiener niedergestochen worden. Der Vorfall hat zu Tumulten in der Stadt geführt, der sogenannten anti-italienischen Unruhe. Wir hätten an der Versammlung das weitere Vorgehen besprechen und darüber reden, was zu tun sei, um die Antipathie der Zürcherinnen und Zürcher gegenüber den italienischen Gastarbeitern zu reduzieren. Die anschliessenden pogromartigen Ausschreitungen gegen die italienische Bevölkerung hat jedoch erst durch das Einschreiten vom Militär beendet werden. Mit dem unrühmlichen Kapitel der Zürcher Geschichte hat die Tanz- und Trinkhalle Alhambra sonst aber nichts zu tun. Was sich in dem riesigen Holzbau am Fuß vom Uetliberg sonst noch zutragen haben könnte, lässt sich heute nur erahnen. Auch warum das Lokal nach einer Burg bei Granada benannt worden ist, bleibt ein Mysterium. 1943 ist das Gebäude abgetragen worden. Der erste Negrelli-Steg über Gleis. Was haben die Zürcherinnen und Zürcher auf die Brücke über Gleis warten? Ein erstes Projekt für den Negrelli-Steg, benannt nach dem Bahnpionier Alois Negrelli, hat die Stadt bereits 2011 präsentiert. Doch das Projekt ist wegen der hohen Baukosten verworfen worden. 2018 hat der Zürcher Gemeinderat einen günstigeren Vorschlag für eine reine Fußgängerbrücke bewilligt. Ende März 2021 ist das Bauwerk schließlich der Öffentlichkeit übergeben worden. Was Zürich im 21. Jahrhundert erst mit viel Hin und Her herbekommen hat es bereits Ende des 19. Jahrhunderts gegeben. Wahrscheinlich damals schon als reine Fußgängerbrücke. Bei genauerer Betrachtung von einer Karte zu der Landesausstellung 1883
ist ein Bauwerk zu sehen, das im heutigen Negrelli-Steg nicht unähnlich ist. Die Brücke befindet sich allerdings nicht am gleichen Ort. Sie ist an der Stelle gestanden, wo sich heute eine weitere, politisch heftig umstrittene Gleisquerung befindet. Auf der Höhe der Langstrassenunterführung. Zumindest eine Sache war damals in Zürich noch kein Problem. Autos mussten keine Schienen queren. Ich glaube es nicht, sogar eine Drive-In-Bank hat es gegeben. Beim Paradeplatz. Im Juni 1962 hat die Schweizerische Kreditanstalt SKA, heute Credit Suisse, an der St. Peterstrasse 17 beim Paradeplatz die erste Autobank der Schweiz eröffnet. Von hier an haben sich Geldgeschäfte tätigen lassen, ohne das Auto verloren zu müssen. In der Drive-In-Schalterhalle sind die Wege im Einbahnverkehr zu den 8 Bankschaltern gefahren, wovon einer speziell für rechtsgesteuerte Fahrzeuge eingerichtet war. Der Raum hat technisch den höchsten Standards von der Zeit entsprochen. Die Bankangestellten sind durch 35 mm dicke Panzerglasscheiben gesichert, die Halle voll klimatisiert. Noch im gleichen Jahr hat auch die Schweizerische Bankgesellschaft, heute UBS, an der Nüschelerstrasse 9 unweit von der SKA eine eigene Autobank mit 5 Schaltern eröffnet. Man ist damals davon ausgegangen, dass das Modell aufgrund der fortschreitenden Motorisierung und der zunehmenden Parkierungsnot in der Innenstadt Schule machen will. Das Gegenteil ist aber der Fall gewesen. Die zunehmend prekäre Verkehrssituation in der Zürcher Innenstadt hat das Projekt immer unrentabler gemacht. 1981 schließt die Autobank von der UBS, 2 Jahre später gibt auch die SKA ihre Drive-In-Schalter auf. Beide Banken haben die Filialen zu Konferenzräumen umbauen lassen. Virtual Reality schon im 19. Jahrhundert. 1894, ein Jahr bevor die Brüder Auguste und Louis Lumière in Paris die ersten Bewegtbilder gezeigt haben, hat ein Grossbildpanorama Schaulustige auf Zürich gelockt. Weil die Rundbilder die Betrachter umschliessen, sind die quasi Teil vom Geschehen geworden. Ein außergewöhnliches Spektakel für diese Zeit. Sozusagen virtuelle Realität vom vorletzten Jahrhundert. Am Stadtrat sind solche Schaubuden ursprünglich nicht gehört gewesen. Das Gebäude passe wegen dem unschönen Äußeren nicht zu der Lage und der Umgebung vom Ort, steht im Stadtratsprotokoll vom 21. Januar 1893. Schlussendlich hat die Stadt der Panoramagesellschaft Zürich die Bewilligung für den Bau auf Höhe vom Seebad am Utto gegeben, aber trotzdem erteilt. Im hölzigen Rundbau mit seiner mehr als 10 Meter hohen Aussenwand und seinem Durchmesser von 35 Metern haben die Rundbilder ihre volle Wirkung entfalten. Das Panorama ist zu einer Sensation geworden und ist bis 1919 in Betrieb geblieben. 1928 ist es abgetragen worden. Ein Aquarium mitten in Zürich. Im Mai 1883 ist auf dem Platz Spitz mitten in Zürich die erste Schweizer Landesausstellung eröffnet worden. Gerade mal 6 Monate hat die Exposition gedauert. Trotzdem haben die fast 6000 Aussteller ganze Tempel, Schlösser und Dörfer dafür gebaut. Der Park war damals gespickt mit aufsehenerregenden Bauten. Unter anderem ist dort der Jagd- und Fischerei-Pavillon gestanden, dem seine Aussenwände bis an das Dach mit Tannenrinden verkleidet war. Oder der Keramikpavillon mit seiner mit Blättchen geschmückten Eingängen. Die Attraktionen sind so zahlreich gewesen, dass man über das Aquarium nur wenig Worte verlauten lassen hat. Es sei sehenswert, steht in einem Bericht über die Landesausstellung zu lesen. Welche Tiere dort drinnen ausgestellt worden sind, ist nie festgehalten. Fisch, so viel ist klar. Angesichts von der Tatsache, dass man für das Aquarium extra eine künstliche Grotte errichtet hat, ist das ein dürftiges Fazit. Immerhin ist der Felshügel anders als die meisten Bauten auch nach der Landesausstellung noch während Jahrzehnten stehen geblieben. 1904 hat man ihn schlussendlich abgerissen. Ein paar Felsbröcke sind noch heute in der Wiese am Wegrand eingelassen, wo das Aquarium dort mal gestanden ist. Auch am oberen Letten war es früher hölzig. Es hat Zeiten gegeben, da war es am oberen Letten lauschig und fast ein bisschen verträumt gewesen.
1896 ist das erste Freibad an dieser Stelle im Limmatkanal eröffnet worden. Ein Holzbad auf Stützen mitten im Fluss, wie es dort mal Mode war. Es hat einen Flügel für Frauen und einen für Männer gegeben. Jeder Flügel hat über ein eigenes Schwimmbecken sowie ein Nichtschwimmenbecken verfügt. Die Tage vom alten Holzbad sind aber zählt gewesen, wo man angefangen hat, den Pegel vom Zürichsee an dieser Stelle vom Kanal neu zu regulieren. Weil der Wasserspiegel im Oberwasserkanal dadurch um 2 Meter angestiegen ist, hat die alte Badeanstalt abgebrochen werden. 1952 hat die Stadt an dieser Stelle ein neues Flussbad eröffnet. Eine Betonkonstruktion von den Architekten Elsa und Ernst Burkhard Blum im Stil vom hygienischen Modernismus. Anders als im hölzigen Vorgänger hat es im Neubau keine Schnörkel und Dekorationen gegeben. Dafür vermutlich wesentlich mehr Badende als dortmal. Und der Hartturm. Wer hat es erfunden? Man hat das Jahr 1929 geschrieben, als der Walter Schöller nach jahrelanger Suche einen geeigneten Standort für ein Stadion gefunden, das Areal im Hartgebiet erworben und zum Grasshopper-Club Zürich, am GC, unentgeltlich zur Verfügung gestellt hat. Doch die Vorzüge der flachen Wiese in der Hart, im sonst wenig ebenen Gelände von Zürich, wie es die NZZ dort mal umschrieben hat bereits ein anderer Fußballclub entdeckt gehabt. Und das 18 Jahre früher. Es ist dem FC Young Fellows gelungen, ein geradezu ideales Terrain im Hart ausfindig zu machen und sich auf Jahre raus als Spielplatz zu sichern, hat die NZZ am 22. September 1911 geschrieben. 2 Tage später ist das erste Hartturmstadion mit seiner Tribüne, wo etwa 300 Zuschauer Platz geboten hat, eröffnet worden. 7 Jahre später ist das Spielfeld jedoch schon wieder Geschichte gewesen. Es hat 1918 im Zug von der Nahrungsknappheit während dem Ersten Weltkrieg Familiengärten weichen. Die Young Fellows haben nach 5 Jahren Suche wieder einen Platz für ein Spielfeld im Kreis 5 auf dem Areal von der späteren Toni-Molkerei gefunden. Am 11. Mai 1924 ist das Stadion Förrlibuck eröffnet worden. Der GC hat zwar eine 78-jährige Geschichte im Hartturm, doch ist die weder exklusiv noch originär. Schiesst der FCZ drum auf Twitter gegen den Stadtrival. Ja, und da wär's gesehen mit dem heutigen Podcast. Ich sehe, irgendwie haben die alten Gebäude oder die alten Sachen bis heute noch irgendwie eine Verbindung in die heutige Zeit, und obwohl sie abgerissen sind, obwohl sie vielleicht noch mehr existieren, irgendwie existieren sie doch weiter in den Erinnerungen, in der Geschichte, bis in die heutige Zeit. Und da finde ich persönlich natürlich auch ganz schön, weil speziell viele von diesen Gebäuden natürlich sehr schöne Gebäude sind, wo man sich dort mal auch viel Mühe gegeben hat, um die zu bauen. Aber ja, da ist der Wandel von der Zeit, und ich hoffe, ihr habt es interessant gefunden. Falls ihr mitlesen wollt, wie immer, meine Transkripte findet ihr auf meiner Patreon-Seite. Alle Links solltet ihr in der Beschreibung finden. Wenn ihr einen Online-Kurs für Schweizerdeutsch sucht, auch schaut in meine Beschreibung, dort habe ich die Links drauf. Und wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, zum Beispiel YouTube, Spotify, wo ihr mitlesen könnt, dann mache ich das. Ich würde mich darüber freuen. Und natürlich freue ich mich auch immer, dass ihr überhaupt zuhört. Vielen, vielen Dank. Und ja, wünsche ich euch eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal.